Lauf Also. Da im Schutz vom Hang. Ja, mach ich auch nachher. Du, ich glaube, ich kann wirklich zu der Fabrik. Ja, das Problem ist Weil immer die jetzt. Häuser da direkt davor, das Problem ist, die sind eben ein bisschen tiefer. Ja, das stimmt. Das finde ich nicht so geil. Aber was du nicht darfst, ist auf das Remi rauf. Weil da hast du keine Möglichkeit zum können entkommen, falls sie dich sehen. Kannst du überhaupt aus der Chemie rauf? Ja, die Leiter kannst du rauf. Was? Haben sie auf dich geschossen? Nein. Ah, ich sehe einen. Ohne Witz? Ja, ich sehe Wo? einen. Ja, ziemlich on spot. Also eine ist rumgesäckelt. Ich gehe jetzt noch ein bisschen runter. Ja, müsste. Ah ja, jetzt sehe ich sie zwei. Easy. Was mich jetzt würde interessieren, ob die Sniper Dings, ob die Silenced ist wirklich. Weil ein DMR mit Silence Magazin wäre hure geil, Mann. Warte, ich schau mal, wie viel Distanz. Ja, Was das 600 ist. Meter. Jetzt habe ich sie wieder verloren. Fuck. Nein, jetzt haben sie verloren. Jetzt ist Scheiße noch. Da, ich sehe einen, ich sehe einen, ich sehe einen. Zwei. Was? 20, 26 Meter? 200? Ist Ah, etwas im Weg. Ja. Ist es hinter dem kleinen Häuschen oder hinter dem? In einem kleinen. Okay. Oh, warte, dort ist auch noch jemand. Ah, die sehe ich, warte mal. Oder wollen wir doch zu dem Haus? Da vorne? Das ist im Fall gefährlich. Hey, warte, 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 warte. Siehst du den Strommasten? Rechts vom kleinen Häuschen. Also der grosse, nicht der kleine Telefonmasten. Warte mal. Ja, Also, zäckelt sie über. Zäckelt zum kleinen Häuschen. Wie viel sind das? Ah ja, ich sehe sie, 500 430. Meter. Nein, es sind fast weniger. Zwei? Ja. Zwei. Ja, warte, ich versuch's. Ich kann irgendwie nicht weiter rauf. Ich sollte irgendwie rauf können noch. Ich kann nicht echt mal aus dem Stand schießen. Und jetzt ist es weiter. Oh, ah, jetzt sehe ich auch das Ding. Boom! Eine down. Nice. Du musst aufpassen, Zombies haben dich gehört. Hä? Nochmal eine, nochmal eine, nochmal eine. Zombie, hast du alle Zombies angelockt? Achtung. Du musst mir jetzt helfen. Ich habe nicht so viel Zombie-Verteidigung. Fuck, fuck, sie haben uns auch getroffen. Dich? Ja, sie haben mich getroffen. Ich nehme schnell die Pistole für euch. Ah, nice. Ah, kommt nochmal einer, ja. kommt nochmal einer. Kannst du nicht nehmen? Nice, noch einer. Fuck, ich muss reloaden. Oh, jetzt bin ich ein bisschen im Weg. Ich habe keine Munition mehr! Fuck! Ist gut, passt. Ich habe noch keine gehabt. Ich habe mit der Pistole keine Munition mehr, Alter. Das ist schlecht. Es ist sehr schlecht. Vor allem wissen sie jetzt, wo wir sind. Sag mal, was passiert dort vorne? Ich sehe nichts. Wir sind einfach. Es ist so ein komischer Hügel dazwischen, der recht nervig ist. Ich sehe nichts. Ich glaube, wir gehen dort eben ein bisschen runter, Richtung Dorf hin und dann versuchen wir uns noch mal ein bisschen zu Ja, das Problem im Dorf ist Anzunähern. natürlich, ich kann mich dort nicht verteidigen. Hm? Ich müsste die ACR vornehmen und du müsstest die Sniper wieder weg. Ja, sonst können wir mal schauen, ob wir Dings findet. Ob wir eine Pistole oder etwas finden geht. Also, da ist eine Submachine Gun eigentlich im Platz von der Pistole oder im Platz von der? Und es kommt drauf an, welche. Wo bist Also, du, oder? ich gehe das erste Haus rein. Der, ich Oh komme shit, her. nein! Ja, das ist schlecht. Ich habe auch nicht mehr viel Munition. Da hat's ein Gewehr. Da hat's irgendeine komische HK46. Ich könnte einfach die Lee Enfield schnell nehmen und das Ding da droppen. Die Lee Enfield. Ja, willst du nicht die ACR eher führen und da noch ein bisschen aufräumen damit? Kannst Ja, hinterher. ich will mir auch grundsätzlich eigentlich den Stress mit der Waffe gar nicht machen. Ja gut, das ist das andere, ja. Das stimmt. Ah, vielleicht hat es da M1911 Mag, MK22 SD Mag. Was hast du für eine genau? Pistole? M9. SD? Ah, von der habe ich Munition gefunden. Ah, Da unten hat es, ich glaube, warte mal, zweimal. warte, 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 warte. Ich glaube, ich hätte die eigentlich noch. Ja, ich habe noch ein Magazin, aber es ist, Ja, wird nicht angenommen. Ist nicht M9, nicht M9 SD. Es ist nicht SD. Ja, gewisse Waffen checken, also bei gewissen Waffen geht das wirklich nicht. Ja, also es droppt in dem Fall, oder? Ja, das Drop. Kurz schnell in Unterschied. Ja, genau, da hinten. Da ist das eine und da ist das andere. Ich bin jetzt mir gerade überlegen, ob ich auf das eine Dach rauf soll versuchen. Dann schauen. Weil das Dach kann man recht rauf. Das sind 660 Meter, das würde echt schon gehen. Und dann sind auch die Zombies ein bisschen weniger das Problem, wenn du auf dem Dach oben bist. Ja, auf welches Dach willst du rauf? Ja, ich bin schon ein bisschen weitergelaufen, ich bin so ein bisschen am Dorfplatz. Da hat es so Reihenhäuschen, Apartments. Das soll ich mal nicht aufzugehen. Schau, ob ich das Sicht Ja, habe. warte mal, wo bist du? Das Problem ist, sie sehen mich voll. Ah, dort dann. Ich habe überhaupt keine Deckung auf dem Dach oben. Das ist schlecht. Ich sehe nichts. Nichts. Niemand. Nicht so ideal. Ne. Hast du jetzt eigentlich eine Pistole? Ja, ich habe einfach noch ein PDW-Schüsse, aber nur noch 5. PDW, das ist eine Pistole. Aha, also PDW ist so eine Maschinenpistole, aber zählt als Pistole. Ah, hast du etwas gesagt? Dann gehen wir noch ein bisschen. Ja, ich weiß nicht, ob es Also du brauchst ja kein Ding, du brauchst einfach eine Pistole. Ja, Muss ja kein grundsätzlich. Ja. PDW sein. Grundsätzlich. Ja. Ist gut. Lebst du noch? Ja, Was? theoretisch könnte ich da auf den Wasserturm rauf. Ja, aber das wäre im Fall nicht. Ja, das bringt nichts. Die Höhe bringt dir nichts im Fall. Ja, aber ich kann mich eben dahinter verstecken. Ich schau mal von oben, ob ich etwas gesehen habe. Ja, aber ich bin ja ein bisschen höher oben gewesen vorher schon. Und ja. Oh! Du? Oder jemand anders? Ja, ich. Ah, okay. Hast du jemanden gesehen? In dem Fall. Ja, sie sind voll auf dem Feld. Auf dem Feld? Siehst du sie nicht? Nein, ich hab's eben. Ich bin eben so gesehen, damit sie mich nicht könnten sehen. Ich gehe jetzt mal das Ding rauf. Also näher, in dem Fall sehr viel näher als Bot. Ja. Okay, easy. Mitten auf dem Feld! Bei dem grossen Masten. Was? Ah, ich sehe den Wo es Mast. 30 steht. Da, einfach mal. Okay. Jetzt müssen wir genau wahrscheinlich den Wald. Ja, das ist genau der Wald im Weg. Ich sehe einen Nissan, einen Hello Kitty Nissan. Die liegen zu dritte dort. Die Wichser. Mega viel. Das dritte. Das dritte. Easy. 200 Meter. Ich glaube, da können sie die Leiter können sie nicht auf die. Ah, ich habe genau keine Sicht. Sonst gesehen, weiter vorne sehe ich niemanden. Ich habe jetzt einen recht guten Blick über das ganze Feld. Enemy Fire. Ist jetzt auf dich? Mhm. Fuck, ich komme nicht mehr weg. Ja, aber das ist das Problem, wenn du auf einer Sniper-Pose bist. Alter, ich bin fucked up und da hat er fucking Zombies. Ah, no, scheiße. Ich muss jetzt Emergency Waffen wechseln. Einfach reinhauen. Zack. Und drei. Fuck, ich sehe sie immer noch nicht, Mann. Hast du das ist Sie haben mich umgebracht? fast! Scheiße, Mann. Bist du sicher mit dem Spot, wo du mir markiert hast? Genau dort sind's. Nein, warte, jetzt sind sie noch schon viel näher. Jetzt sind es etwa Oh fuck, dort sind's! Da. Shit, die Hure sind näher. Verdammt näher, ja. Jetzt musst du sie umbringen, Alter. Ich war voll falsch. Okay, hat schon einen. Jetzt muss ich einfach hoffen, dass niemand mich dann von rechts abknallt, weil ich habe jetzt Vision. Wie viel sind's? Wie viel hast du Drei verwünscht? mindestens. Drei mindestens, hast du noch keinen verwünscht? Jetzt nur einen. Ich bin auf dem falschen Dach, aber fuck. Ich muss jetzt einfach Risiko machen und die Leute, ich genau drücken zu ihnen. Aber ich muss jetzt da rauf unbedingt. Und aber. Ja gut, geschafft. komm mit. Ah, zwei sind tot, ja, ich sehe es. Drei. In dem Fall, ja. Hey, jetzt kommt. Ah ja, ich sehe drei. Ja, stimmt. Ist recht. Ja. Also ich hätte eine gute Sicht da oben. Schnell einen Spot schauen. Ich muss mir langsam. Ich auf den grossen Turm. Ja. Das wäre scheiße. Oh, ich sehe noch einen, es sind noch ein, und Spot ist noch einer mindestens. Das ist im Fall ein Dings, ein Origins Heli. Ah, ich sehe ihn. Ich bin jetzt in so einem Bauernhof, wo du gesagt hast. Ist aber nur ein Ding offen und das hat der SV89 Sniper. Ja, easy. Also wenn sie willst, ist nicht sicher nicht schlecht. Oh nein, M9 habe ich gesagt, kann ich nur Silence brauchen. Hä? Ah, dort ist er. Ah, das ist hinter dem Baum, fuck. Er ist Spot da. Ba, Hast du mal geschrieben? Näher. Ich schau schnell. Da etwa. Neu hier. Okay. Er ist gerade hinter dem Baum, ich kann ihn sehen, jetzt aber nicht. Aber ich glaube, es ist nur noch der. Also, jetzt, den ich jetzt gerade gesehen habe. Nein, es sind zwei. Der eine verwünscht jetzt, glaube ich. Yes, Headshot. Okay, beide down. Ja, ich gebe mir schnell Blut, das muss jetzt schnell sein. Ja, würde ich. Wie viel haben wir jetzt? Ich habe vier, Ich habe drei. Sieben. Ist nicht so viel. Weißt du, also ich rushe mal für bis zum Stein dort. Und dann musst du einfach, du musst einfach garantieren, dass sie. Ich das garantiere, ja. Soll ich da schnell abliegen und schauen, was die haben? Nein, ja, du hast eigentlich die Waffe, die du brauchst, oder? Du brauchst echt nicht mehr in dem Sinn. Beisen Hast du? haben Ah, sie. nein, Beisen. Hat. Machete hat, ja, scheißegal. Es sieht nicht schlecht aus im Fall. Ich sehe jetzt nichts mehr. Die anderen sind genau. Ich konnte schießen und eine halbe Sekunde später ist der andere genau am gleichen Spot angestanden. Das heisst, ich kann nur eins drauf schießen. Ja, aber die ist hure geil im Fall, die Waffe. Und das ist ein Welche? Silenced, also die. Wie heißt sie? SR25 SD mit DMR-Munition. Und jetzt kann ich nicht mehr Dings, jetzt kann ich nicht mehr anwählen. Also ich bin jetzt 270 Meter vom Spot. Oh, nice, ich kann da oben drauf. Du musst immer einfach ein bisschen aufpassen mit den Steinen oder mit den Hügeln oder was auch immer. Das kann manchmal ein bisschen buggy sein. Ja, ist safe. Sieht so aus, ja. Der Heli Also- sieht ein bisschen komisch aus. Ja, es ist ein Ding, eben so eine Rostmühle. Origins, die Vehicle findest locked. du. Der Heli? Ja. Ah, nein, dann ist es nicht ein Spawn, der ist tatsächlich von jemandem. Da ist die Kiste. Easy. ACR, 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 HK, HK, HK 417, M1, SC1. That's about it. Okay. Naja, zum Verkaufen wäre es easy. Naja, schon schlecht, dass es drin hat. Ja, am besten so Es Web hat eine PDW drin sogar. Eine SD oder ein Und ein normal. JAK Backpack. Ja, die ist eigentlich nicht schlecht. Ich habe jetzt gerade überlegen wert, ob ich da alles rausdroppen soll. Ah, da kannst du. Ah, da kannst du rein. Ich weiss, dass du rein kannst. Sie. Der ist gelockt, hä? Mega speziell. Ja gut, dann haben wir es wieder geschafft. Ich hätte es jetzt nicht gedacht, hey. Wenn wir uns irgendwie von der Brücke stürzen oder so. Ja, wo wollen wir? Komm rein. Ah, du. Ah. Komm ich. Ah, ich muss auf der anderen Seite rein. Verarschung. In die Stadt rein oder die nächste Mission und dann echt voll reinfetzen, aussteigen. Ich hätte sehr gedacht, dass wir uns von der Brücke abstürzen oder so. Fände Ja, ich nein, auch der nice. Wahl am Bus, der ist nicht so weit.